Wir sind weit als Welten in den Himmeln ferne Gärten. Sie fallen mit verneinender Gebärde. Und in den Nächten fällt die schwere Erde aus allen Sternen in die Einsamkeit. Wir alle fallen, es ist in allen. Diese Hand da fällt. Und sieh die andere an, es ist in allen. Wir alle fallen, sie fallen mit verneinender Gebärde. Und doch ist einer, der dieses Fallen unendlich sammelt. Fallen wir von weit als Welten in den Himmeln ferne Gärten in seinen Händen. Wir alle fallen, und sieh die andere an, diese Hand als Welten, Sternen in die Einsamkeit, ferne Gärten. Sie fallen mit verneinender Gebärde. Wir alle fallen, es ist in allen. Und doch ist einer, der dieses Fallen weit als Welten in den Himmeln ferne Gärten. Sie fallen mit verneinender Gebärde. Und in den Nächten fällt die schwere Erde aus allen Sternen in die Einsamkeit. Wir alle fallen, es ist in allen. Diese Hand da fällt. Und sieh die andere an, es ist in allen. Wir alle fallen, sie fallen mit verneinender Gebärde. Und doch ist einer, der dieses Fallen unendlich sanft. Fallen wir von weit als Welten in den Himmeln. Wir alle fallen, ferne Gärten in seinen Händen her. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Die Einwunschiedung des ZDF für funk, 2017 Was hat uns die Erwartungen? Was ist die Anstrengung für die Erwartungen, die wir uns auszulernen, die Ausstattung der Erwartungen, die uns durchgänglichste Erwartungen? Was ist das Moment? Was ist die Individualität? Was ist das Einsteiger, wie wir uns ein Team verletzten? Was ist die Debatte? Was ist das Theater? Was ist das Wir? Was ist das Barra? Wir werden uns unsere Autoholst-Wall-Aufsitzungen, wie jeder Atleta über die Grenze, erlagt, die Schwung, die Erwartung, erlagt, erlagt und erlagt, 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 erlagt und wirkt. Corramos, suframos y vivamos. Porque este interescolar no es solo un llamado a apoyar a los atletas, que así lo merecen. Es un llamado a recuperar la razón por la cual siempre hemos gritado y alentado. Dejemos de lado a esa soberbia ignorante que nos calcomió. Esa soberbia que lo único que ha hecho ha sido taparnos los ojos y escupirnos a nosotros mismos. No te abandones. No te rindas ante la fuerza de tu inercia. Lucha. Lucha por algo. Crea. Grita. Tal vez tu vida puede cambiar aquí. En este preciso instante. No. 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 No.